Novena zur schmerzhaften Mutter, fünfter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Weil Maria selbst in ein Meer von Leiden und Schmerzen versenkt wurden, weiß sie, wie wir uns unsere Leiden und Schmerzen tun. Daher fühlt sie für uns das tiefste Mitleid. Als schmerzhafte Mutter unter dem Kreuz stehend, Wurde sie überdies unsere Mutter. Somit ist ihr natürliches Mitleid mit unseren Leiden und Schmerzen Ein mütterliches Mitleid geworden. Das heißt, das Herzlichste, das es gibt auf der ganzen Welt. Welches bedrängte und leidende Herz sollte also nicht mit feststem kindlichem Vertrauen zum Herzen seiner schmerzhaften Mutter aufblicken und beten. Zur Erinnerung und Verehrung der sieben Schmerzen Mariens erster Schmerz Die Prophezeiung Simeons im Tempel Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns armen Sünder Überfluchte die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden Tief in unsere Seelen ein Zweiter Schmerz, die Flucht nach Ägypten Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns armen Sünder Überfluchte die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns armen Sünder Überfluchte die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden Tief in unsere Seelen ein Der dritte Schmerz, der Verlust des zwölfjährigen Jesus-Knaben In Jerusalem Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns armen Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns armen Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden Tief in unsere Seelen ein Der vierte Schmerz, die Begegnung mit ihrem Kreuz tragenden Jesus Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns armen Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden Tief in unsere Seelen ein Der fünfte Schmerz unter dem Kreuz Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns armen Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden Tief in unsere Seelen ein Sechster Schmerz Als ihr der heilige Leib nahm Jesu in den Schoß gelegt wurde Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden Tief in unsere Seelen ein Siebender Schmerz Bei seinem Begräbnis Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden Tief in unsere Seelen ein Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, voll der Schmerzen Der Gekreuzigte ist mit dir Schmerzensreich bist du unter dem Weibern Und schmerzensreich ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, Mutter des Gekreuzigten Erlange uns Die wir Deinen Sohn gekreuzigt haben Die Gnade der Tränen Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen O Maria, schmerzhafteste Mutter Dein liebster Sohn, mein göttlicher Herr und Heiland, Jesus Christus Hat am Kreuz sterbend mir armen Sünder Dich zur Mutter gegeben Gestützt auf dieses mein kindliches Anrecht Wage ich es, dich an deine übernommene Mutterlebe Und Mutterpflicht zu erinnern Um dich flehentlich zu bitten Dass er eine wahre und milde Mutter Mir in allen meinen Anliegen und Nöten Aber in dieser Meine gegenwärtigen Bedrängnis Kräftig beizustehen Dass dieselbe sich wende Zur Ehre Gottes Zu deiner Verherrlichung Und zum Heile meiner armen Seele Amen Amen Wir bitten dich, o Herr Jesus Christus Es möge die seligste Jungfrau Maria Deine Mutter, deren heiligste Seele In der Stunde deines Leidens Das Schwert des Schmerzes durchbrotert Jetzt und in der Stunde unseres Todes Unsere Fürsprecherin Bei deiner Mildtätigkeit sein Amen Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns in den Übel Amen Gegrüßet seist du Maria Voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kinderlieb Und zu allen deinen Segen gib Deine Liebesflamme Und zu allen deinen Segen gib Deine Liebesflamme Und zu allen deinen Segen gib